Lager und alles parat gehabt, aber ich bin einfach nie mehr zum Füllen gekommen. Alles ist parat gewesen, Quarries sind gestanden, die Leitungen sind gemacht gewesen, nicht mehr gegeben. Ja, das gibt's. Und du hast wirklich noch nie den Enderdrachen gesehen? Nein. Und weißt du, ich meine, selbst wenn wir jetzt 2 Monate lang nicht mehr spielen, werde ich den Server weiterlaufen lassen. Ja, eh. Einfach nur, damit wir das da haben. Das macht Fun. Also. Jetzt mal ganz am Anfang. Wie hoch soll der Raum da innen sein? Was soll in dem Raum da innen sein? Da müssen wir uns jetzt anfangen entscheiden, was das Also genau entweder soll. Kann das gerade die Mobfarm selber sein. Da müssen wir einfach höher ruhen. Mit dem ganzen Zeugs, dass sie Fallschaden nicht bekommen. Aber das muss ich zuerst wieder ausrechnen, wie hoch das müssen runtergehen. Was ich jetzt sowieso gerade noch muss erwähnen, ist, dass wir die Stege da aus dem Mittelpunkt raus gemacht haben. Also das ist der Mittelpunkt von allem, was wir haben. Genau. Aber das ist ja auch eine Ecke von einem Chunk, oder? Das ist die Ecke von diesen vier umliegenden Chunks, ja. Also, Und von denen aus ist die ganze Aussenmauer gemacht. Und die ist auch In der welche Chunk Richtung? angepasst. Warte rasch, in welche Richtung? Ich möchte das gerne markieren, dass man wirklich. Was, in welche Richtung? Ist es so? Ist so in jedem Chunk ein Feld? Warte mal. Ich kann dir nicht genau sagen, wie die Grenzen geteilt sind von den Chunks. Das begreife ich eben selber nicht, ob die sich überschneiden über dem Block Nein, oder das ist. Ob die vermutlich sind sie da in der Mittellinie abgetrennt. Zwischen Das sind die vier Chunks. Das ist 47, 15, 16, 0, 47, 15, 16, 1, 46, 0, 16, 1 und 46, 0, minus 16, 0. Das sind alles andere. Also könnten wir von da aus eigentlich gerade. Ja, nein, dann ist es eben alles gerade, das will ich auch nicht. Ich habe nicht gern, wenn es gerade ist in Minecraft. Aber so könnte ich meinen. Ich komme nicht raus, was du meinst mit gerade. Oh, Restart, bis nachher. Stege müssen wir halt leider wieder umbauen. Ja, komm, whatever. Ah! Ah! Er mauert mich zu! Ah, warte schnell. Okay. Oh. Einfach damit. Komm da. Du bist ein Quacki, bist du. Ah, was habe ich da unten für eine Liste? Das ist jetzt eine Katastrophe, wie das Zeug angeordnet ist. Hä? Ja, meine Hotbar. Aha. Das war katastrophal eingerichtet gewesen. Das kann man nicht spielen. Schöscheli. Also, nein. Jo, da geht jetzt dann schlussendlich runter. Da geht zum Schluss runter. Und da aussen kommt ja unsere Stege an. Genau. Warte, könnten wir eigentlich wirklich gerade vom Tritt her so erweitern. Hä? Da kommt da noch ein Tritt und da noch ein Tritt. Hä? Ja, weißt du, das von der Ausnahme her stimmt, wegen dem Ding. Wegen dem Stegen reinbauen. Also, Okay. oder? Ja, und die ganzen Gleise reissen dann auch wieder ab. Es war mir eh ein bisschen zu eng gewesen, muss ich ehrlich sagen. Auf eine Nacht. Hä? Nein, das die zwei Erdblöcke braucht. So. Und da tritt an, genau, und dann kommt man da so zur Stege aus. Ja. Gut, oder willst du es lieber in der Mitte? Nein, ist gut so. Also weißt du, dass wir da schon zu. Ah, da müssen wir den ganzen Stegen umbauen. Ja, das machen wir ja sowieso. Ah! 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4. Aber ich finde ehrlich gesagt sympathischer einer. Bei der einen. 1, 2, 3, 4, 5. Wieso sind es da 6 und da 4? Ich komme nicht raus. Hä? Ah ja, Chunks. Nicht. Ja, Chunks sind halt gerade. Ja. 16 auf 16, das ist eben auch ein bisschen so ein Seich. Notch, mach's 15 x 15! Ah, schau, das ist ein Zombie. Das können wir auch machen, dann hätten wir immer Zwischenspuren. Dann bauen wir einfach den Weg in Zwischenspuren. Ja, voll, machen wir es so. Jetzt immer zwei Wege. Ja, voll. Das ist auch gut. Wenn dir das sympathischer ist. Weniger, aber ja. Muss. Ja, es geht halt nicht anders. Wir schaffen das schon irgendwie. Wir müssen jetzt einfach gut überlegen, nicht, dass wir alles dreimal bauen. Genau. Und weißt, theoretisch können wir auch, dass das einfach die Landeplattform von der Mobs gerade ist. 3, 6. 3, 4. Ah ja, hä? Wir haben den falschen Mittelpunkt angenommen. Wirklich? Ja, wir haben den absolut nicht Mittelpunkt angenommen. Sorry. So, das ist ihn. Das ist ihn. Oder? Ich blicke gerade voll nicht mehr durch. Jetzt ist Verwirrung mal, das muss ihn sein, weil da ist jetzt das Gleis jeweils drei von einem weg. Also vom dritten. So. Wo soll es sein? Also so. Wo muss es sein? Aua. So muss es sein, so soll es sein. Ah, wieso drückt nicht einfach F3 und steht da 1, drauf? 2, 3, 4, 5. So, ja, das 3, ist, 4, 5. das ist 0, 0. 1, 2, 3, 4, 5. Jetzt ist alles ungerade. Wuhu. Minus 46, 0, minus. Ich habe mir eben vorher gedacht, wenn ich doch da 3 Abstand mache, muss es es doch ändern. Ja. So. Und jetzt eben die letzte Frage ist, wenn wir gerade da die Farmding machen und dann in die Höhe bauen. Können wir auch, mir ist gleich. Weil ich habe gern, wenn ich da ein bisschen rumrenne, kann ich rasch vorbeikommen, ein bisschen Mobs schlagen und dann wieder weitermachen. Können wir auch. Oder halt einfach einen Stock 2 tiefer, dass du allenfalls da oben stehst. Also so, ja, das können wir auch. Ja, Ist dann gar kein könnten wir ihn von allen Seiten zugänglich machen. Ja, voll. Dann hast du auch das Flächen-3-Problem nicht mehr. Und eben, dann mache ich einfach die erste Etage. Ich muss dann halt zählen, wie weit die Spinnen können runterfallen können. Oder sind es, glaube ich, 13 oder 14 sind's. Und die anderen Mobs sind 21 oder 2, 23. Ich weiß es nicht mehr. Muss ich dann wieder zählen. Aber ja, that's it. Ja, aber jetzt zum Bau davon. Wir müssen in dem Fall wissen, wie hoch das ist. Jetzt. Was? Wir müssen in dem Fall jetzt wissen, wie hoch das ist, wenn wir da jetzt bauen wollen. Ja, I know. Ja. Weißt du was? Und anlesen. Ich mach einen Creative-Modus und mach dort ein paar Eier. Komm mal wieder.